Wenn ihr aber auch so ein Gequietsche habt und ihr wollt da auch nochmal auf Nummer sicher gehen, was ihr auch machen könnt, ist die Tachowelle einmal abbauen auf einen Seite, dass sie nicht funktioniert und dann fahrt ihr mal ein bisschen oder dreht das Vorderrad und wenn das Quietschen dann weg ist, dann könnt ihr da auch schon mal relativ sicher sein, alles klar, das ist die Tachowelle. Zum Abbauen der Tachowelle könnt ihr auch ganz gut eine Wasserpumpenzange nutzen, wie jetzt hier in unserem Fall wurde das hier auch so gemacht. Das klappt ganz gut und ja, hat man eigentlich auch immer zu Hause.